Voilà, bonjour à toutes et à tous. Plaisir pour moi d'être ce matin ici avec vous pour parler des rencontres au Forum de Davos. Une plateforme extraordinaire quand même, je dois le dire aussi pour nous, pour le gouvernement suisse, pour faire beaucoup de rencontres, comme toutes celles et ceux d'ailleurs qui viennent ici. J'aimerais surtout saisir cette occasion maintenant de vous parler de la rencontre que je viens d'avoir avec le président des États-Unis d'Amérique, Donald Trump. Une très bonne discussion, très bon échange entre nous, dans un climat très positif. C'était une vraie discussion, un vrai échange avec beaucoup de questions d'ailleurs de part et d'autre, qui nous ont permis d'évoquer les points importants de nos relations, de rappeler d'abord, j'allais dire, les valeurs communes qui nous unissent, la démocratie, la liberté, les droits humains, l'ouverture des marchés et les échanges, et qui nous a permis ensuite d'approfondir la discussion sur tous les grands points de nos relations bilatérales, mais également sur tous les grands dossiers internationaux actuels. Et donc nous avons dans ce sens évoqué la question bilatérale entre nos deux pays, les liens économiques très forts que nous avons sur le plan des investissements, sur le plan du développement de l'emploi, également avec une partie importante consacrée à notre système d'éducation, de formation duale, vocational education, qui, je crois, a beaucoup intéressé le président Trump. Nous avons eu un échange à ce sujet. Ça nous a permis également d'aborder les grands défis qui concernent notre économie, avec notamment l'évolution que nous faisons vers la digitalisation et vers le développement d'énergie propre pour répondre notamment à l'évolution digitale et aussi au changement climatique qui, j'ai pu le dire au président Trump, affecte particulièrement notre pays avec les montagnes et la géographie et la topographie que nous avons. Nous avons également abordé les questions fiscales avec, je crois, un dialogue très ouvert et des informations qui ont été échangées de manière très précise. Et je crois avec, dans le fond, oui, le message principal qui était de dire nous souhaitons maintenant tourner la page, nous souhaitons pouvoir régler définitivement cette question, et ça n'est pas seulement important pour la Suisse et pour nos entreprises sur place, c'est aussi important bien sûr pour les États-Unis, c'était mon message, dans la mesure où ces institutions bancaires contribuent précisément à financer le développement des activités économiques aussi aux États-Unis. Il ne faut pas oublier que nous avons 500 entreprises aux États-Unis qui sont actives, 3500 business locations aux États-Unis, un demi-million de jobs directs, 1 800 000 jobs indirects, et nous sommes aux États-Unis le 6e investisseur étranger, devant la France par exemple. La Suisse est plus importante que la France comme investisseur étranger aux États-Unis, devant l'Allemagne. La Suisse est plus importante que l'Allemagne comme investisseur direct aux États-Unis si on prend les chiffres de 2017, donc les derniers que nous avons à disposition. Devant la Chine, la Suisse est plus importante en termes d'investissement direct aux États-Unis que la Chine. Et c'est ça qui explique aussi, je crois, l'intérêt commun qu'il y a de manière très très étroite avec un intérêt des deux côtés très fort à pouvoir échanger. Wir haben auch, ich werde auch einige Wörter auf Deutsch sagen. Wir haben auch alle die großen Dossiers, internationalen Dossiers auch erwähnt. Haben wir auch über die Situation in Iran gesprochen. Es war ein Thema in dem Austausch mit dem Präsident Trump. Die Schweiz spielt auch eine Rolle seit einer langen Zeit mit einem Schutzmandat in Iran, und wir folgen auch sehr eng die Situation im Iran. Aber ich habe auch erinnert, dass die Schweiz auch eine Rolle spielen kann, wenn es geht, um den Dialog zu unterstützen, Treffen zu organisieren. Ich habe auch erwähnt, weil es ist, glaube ich, ein guter Beispiel, die Wichtigkeit der internationalen Platz in Genf. Mit einem Beispiel, aber auch erinnert, dass es war dort in Genf, dass das Treffen zwischen Präsident Reagan und Michail Gorbatschow hat erlaubt, damals auch wichtige Fortschritte zu machen. Und das zeigt, wie wichtig auch diese internationale Genf ist, nicht nur für die Schweiz, aber vor allem auch, um den Dialog zu unterstützen. Haben wir auch die Situation in Nordkorea erwähnt, ausdiskutiert.
Ich glaube, es war auch klar für mich, dass der Präsident Trump hatte auch Interesse zu hören von uns, wie wir diese Situation sehen, was wir als Beziehungen haben. Ich habe auch erinnern können in diesem Zusammenhang, dass wir sind präsent seit 65 Jahren zwischen Nordkorea und Südkorea, mal die Situation zu helfen und zu begleiten. Und ich glaube, es gibt auch da beide Seiten, ein großes Commitment, dass es wichtig ist. Und es ist wichtig, dass wir auch weiter da arbeiten. Und es war auch ein Commitment, um zu sagen, es ist extrem wichtig, dass die Sanktionen, die müssen umgesetzt werden auf alle Ebenen. Und die Schweiz macht das auch, andere Länder auch. Und es ist extrem wichtig, dass diese Situation mit den Sanktionen keine Diskussion darüber steht. Es muss wirklich umgesetzt werden und das haben wir auch klar bestätigt mit der Diskussion mit den Vereinigten Staaten. Haben wir auch China erwähnt. Es hat mir auch erlaubt, China-Situation mit China generell. Ich glaube, das ist auch ein Punkt der Diskussion, weil wir waren das erste Land auf dem europäischen Kontinent, der ein Freihandelsabkommen mit China gemacht hat. Und die Frage war aber, was bedeutet das konkret? Was hat es für Auswirkungen? Und das waren wirklich die Punkte, die wir auch diskutieren konnten. Voilà, vielleicht, was ich sagen wollte hier. Es war ein sehr guter Austausch, sehr offen, mit viel Interesse beiden Seiten, mit Fragen, mit einem realen Austausch im Inhalt, das muss ich sagen, und auch mit einer sehr starken, finde ich, Anerkennung von Präsident Trump über die Rolle der Schweiz, den Frieden zu unterstützen in der Welt und unsere Rolle in dieser Zusammenhang. Voilà peut-être ce que je pouvais vous dire. Je crois, je vous parle de manière assez spontanée parce que c'est naturellement, je viens de sortir de l'entretien pour ces éléments. Je crois que je n'ai pas oublié d'éléments importants dans cette évocation. Tous les éléments principaux, je crois que nous avons abordés, ont été maintenant mentionnés. Je suis à votre disposition pour 3 ou 4 questions maintenant. Oui. Allez-y. Bundespräsident Beers, eben Tobias Bossart, Tagesschau. Donald Trump gilt ja eher als direkt und nicht immer politisch korrekt. Wie haben Sie ihn in dieser Hinsicht erlebt? Es war sehr direkt und sehr korrekt. Ein guter Austausch, wirklich. Ich meine, sehr produktiv, haben wir. Ich habe nicht mal angeschaut, aber es war klar mehr als eine halbe Stunde, etwa gegen 40 Minuten, dreiviertel Stunde. Das Treffen, und er hat uns wirklich erlaubt, wirklich in die Tiefe zu gehen, gewisse Punkte, wirklich, es gab wirklich Interesse auf beide Seiten. Das war sehr direkt, ja, in der Tat, aber so muss es auch sein. Wir sind nicht einfach auf Öffentlichkeitsebene geblieben und wir haben wirklich konkret die Probleme angesprochen, nicht nur bilateral, auch die große Diskussion, die auf der Welt stehen im Moment. Aber war so seine Art, auch mit Twitter etc., war das ein Thema? Hat er das angesprochen oder ist das für ihn einfach Show? Aber nein, es war kein Thema. Thema war wirklich ein Treffen und eine Beziehung zwischen dem schweizerischen Bundespräsident und dem President of the United States. Das war das Thema. Völlig professionell. Ja, ist klar, aber sehr konkret. Konkret mit auch ich glaube, das sagen, eine sehr positive Würdigung von Präsident Trump über die Schweiz. Wie gesagt, wir haben eine lange Geschichte gemeinsam. Ich habe auch Freiheit erwähnt, Demokratie erwähnt, habe auch Human Rights erwähnt. Es sind wirklich wichtige Punkte und wir haben auch diese Punkte alle einfach sehr klar andiskutiert. Ja. Es war eine positive Reaktion. Ich habe wirklich erklärt, was wir machen und wieso wir es so machen. Ich habe erklärt zum Beispiel, dass ich habe gesagt, es ist so wichtig, es zu wissen, wir haben keinen Zugang zum Meer, haben wir kein Gas, kein Öl, haben wir deshalb auch einen Weg finden müssen. Unsere Vorgänger haben einen Weg finden müssen für die Entwicklung der Schweiz. Und die Schweiz war das erste Land auf dem europäischen Kontinent, die Industrialisation zu haben.
es hat auch unsere gute Situation für heute gemacht. Und wir machen genau dasselbe jetzt mit der Digitalisierung, mit dem Klimawandel. Und wir versuchen uns zu adaptieren. Clean Economy, Clean Energy und die Entwicklung in dieser Diskussion und dieser Richtung und auch mit der Digitalisierung. Das heißt, ich habe eine positive Reaktion gespürt. Ja. Keith Bradsher, New York Times. Your Twitter account today has a big photo showing diversity is power in graffiti. Is that in any way a reference to Mr. Trump's immigration policies or his recent comments about Africa or Haiti? Thank you. You know, it is my Twitter account and they are my references. And as you know, in Switzerland, we are 4 languages, a huge diversity in the regions, cantons, and diversity in Switzerland. It is the center of our political DNA, I must say. And these photos, I organized these photos for my Twitter account on the 1st of January this year. And I didn't vote on the 1st of January this year that Mr. Trump would be present in Davos this year. And I guess you don't also need. Oui. Humainement, quelle impression vous a laissé le président Trump? C'était une rencontre entre 2 hommes avec des responsabilités, des lots de responsabilités, même si elles ne sont évidemment pas entièrement comparables. Et c'était une discussion ouverte, avec vraiment une oreille ouverte, des réflexions ouvertes. Moi, j'ai vraiment vécu un échange qui était un échange de très bonne qualité, avec de l'écoute de part et d'autre. Monsieur Schaller. Oui, alors vous nous parliez de l'importance de la relation personnelle avec le président Trump. Alors est-ce que quelque chose est passé justement dans cette relation personnelle, et est-ce que vous l'inviterez peut-être en Suisse au cours de votre présidence? Vous savez, on a eu un entretien, comme je le disais tout à l'heure, je ne sais pas, qui a peut-être duré 40 ou 45 minutes, qui nous a permis vraiment, oui, c'est une rencontre humaine. J'ai toujours dit d'ailleurs, la force de Davos et la force de ces rencontres, c'est de pouvoir dépasser justement ce que l'on peut lire, ce que l'on peut voir à travers les médias. Et quand je dis médias, c'est des contacts, ça peut être par les médias ou par le téléphone ou par des comptes Twitter, pour prendre cet exemple. Donc la rencontre personnelle est très importante. Je crois que c'était un contact que moi j'ai senti empreint de respect. Empreint de respect avant tout, évidemment, pour les pays que nous représentons, pour les institutions que nous représentons, et avec la conscience que nous avons beaucoup d'éléments qui nous lient. Non seulement de très forts échanges sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan culturel, non seulement 1 million d'Américains avec des racines suisses, par exemple, non seulement ces réflexions communes sur tous les grands défis mondiaux. Je dis, on a parlé ensemble de la situation en Iran, de la Corée du Nord, de la Chine. On a même évoqué dans un autre cadre la relation avec l'Union européenne. Le président Trump était intéressé de connaître notre relation avec l'Union européenne. Et dans ce cadre-là, je crois que c'est une relation qui était empreinte d'ouverture, d'écoute, et un échange de très bonne qualité, mais aussi, je pourrais le dire comme ça, peu formel, assez facile, assez simple. C'était pas un ping-pong, mais on a pu vraiment échanger de manière ouverte et assez simple, et ça permet d'être très efficace, parce qu'on est tout de suite au cœur des dossiers et des réflexions, et on peut passer les messages et échanger. Ben Nguyen, SBTN, Cable Network for Asia. When you mentioned human rights with Mr. Trump, what are the commitments from him that you think you can follow up with the UN Human Rights Commission being permanent station in Switzerland? Well, I mentioned the human rights. Well, it was in the framework, democracy, freedom, human rights, free market are really important things for us, Switzerland, and I think are also important things in the relation with the United States. And with the human rights, it was also clear that it is also related to the presence of the UNHCR. HCR in Geneva. We didn't deepen this discussion further, but well, I think it's a very important thing, and we see in the world how it
is today, it's really important to have also organizations like the UNHCR working on the field. And I think it was also that because of that I wanted to mention this point. Oui. It will be the last question because we don't have more time. Okay. Sie haben den Freihandel angesprochen, jetzt, dass wir ein Abkommen haben mit China und auch mit Amerika darüber gesprochen. Gibt es da Zeichen in diese Richtung, dass da etwas geht mit der Schweiz? Weil da gab es ja schon einen Anlauf. Und noch eine zweite Frage, Sie haben von Respekt gesprochen, der geherrscht hat zwischen Ihnen. Dieser Respekt sehen wir, wenn wir das so verfolgen von draußen, nicht immer bei Herrn Trump. Also da ist ein ganz anderes Bild. Ist das auch bei Ihnen so? Zuerst einmal, ich beginne mit der zweiten Frage. Ich werde nur hier heute berichten über mein Treffen mit dem Präsident Trump und ich habe auch, glaube ich, schon dargestellt und präsentiert, wie es passiert ist. Und das ist einfach, wie es heute gelaufen ist mit diesem Treffen. Der erste Treffen zwischen einem Bundespräsident in der Schweiz und einem amerikanischen Präsident seit 18 Jahren, muss man auch sagen. Und ich glaube, es war auch substanziell und es hat auch diese 40 Minuten, mehr als 40 Minuten, haben uns auch wirklich die Zeit gegeben, substanziell zu sein. Nicht nur Höflichkeitsbesuch, aber wirklich Inhalt zu diskutieren. Bei Freihandelsabkommen, wir haben das in der Diskussion mit China vor allem andiskutiert. Und wir haben nicht über ein solches Abkommen mit den Vereinigten Staaten diskutiert. Es war wirklich ab dem Moment, wo wir über die großen Themen diskutiert haben, die Themen einfach, die uns alle beschäftigen. Was passiert in Nordkorea, was passiert in Iran, was die Schweiz da auch machen kann, wo wir auch helfen können, for Peace and Security. Und in der Beziehung mit China, da war klar, dass wir haben gute Beziehungen mit China, wirtschaftlich. Und es war in diesem Zusammenhang, dass dieser Freihandelsabkommen erwähnt worden ist. Keinen direkten Nutzen jetzt für die Zukunft bei diesem Thema mit den USA? Bei Freihandelsabkommen haben wir mit unserer Erfahrung mit China gesprochen und keine weiteren Schritte mal jetzt damit gemacht. Voilà, meine Damen und Herren, vielen Dank. Thank you very much for your attention and well, ich wünsche einen schönen Tag an alle.